Kommst mit auf eine kleine Reise, auf einen Besuch ins Schlummerland. Heute wagt der Flick etwas Neues. Zum ersten Mal geht er im See vor seinem Haus im Tiefen baden. Also, dann machst du jetzt so bequem, wie es nur geht. Und dann machst du deine Augen zu. Der Ort, wo du bist, ist immer noch da, auch wenn du die Augen zu hast. Und jetzt stellst du dir vor, dass irgendwo da in der Nähe um dich herum eine Tür siehst. Eine Tür mit einer Türfalle. Wenn du jetzt die Türfalle abdrückst und durch die Türe durchgehst, bist du da. Im schönsten Land, das es gibt. Im Schlummerland. Im Schlummerland ist alles in Bewegung. In jedem Moment verändert sich's ein bisschen. Nichts ist in einem Moment genau gleich wie im nächsten oder in dem vorher. Das hat zum einen zu tun mit dem Wind, wo alles immer ganz fein bewegt. Aber nicht nur der Wind bewegt die Blätter und die Äste im Schlummerland. Die Pflanzen und auch alle anderen Lebewesen im Schlummerland wachsen. Ganz von mir selber. Es ist ein Wunder der Natur, wo ja auch wir Menschen, vor allem die Kinder, kennen. Bei den Menschenkind ist es ja auch so, dass sie fast jeden Tag ein bisschen wachsen. So lange, bis sie ganz gross sind. Im Schlummerland ist es ganz ähnlich wie bei uns und die Sachen wachsen sehr unterschiedlich schnell. Da gibt es zum Beispiel Pflanzen mit sternenförmigen Blättern, die mit ihren kleinen, holzigen Saugnäpfchen so schnell die Bäume draufklettern, dass man ihnen fast beim Wachsen zuschauen kann. Und dann gibt es Bäume, die in so einem Schneckentempo breiter und höher werden, dass auch der älteste Muns im Schlummerland nicht merkt, dass der Stamm sich verändert hat. Muns, das sind zottlige, freundliche Wesen mit grossen, lieben Augen. Manchmal haben sie farbiges Fell oder lustige, fantasievolle Kleider an. Auch die Muns wachsen. Allerdings wachsen sie ein bisschen auf eine spezielle Art und Weise. Muns wachsen nämlich nicht immer gleich schnell, sondern je nachdem, was sie erleben, schneller oder langsamer. Wenn sie viel Neues lernen, viel spüren oder überlegen, dann wachsen sie besonders schnell. Man kann also sagen, dass die Muns, die besonders gewundrig, neugierig oder abenteuerlustig sind, oft auch die Muns sind, die am grössten sind. Aber natürlich lernt man nicht nur Neues, indem man im Schlummerland unterwegs ist. Es kann auch sein, dass ein Muns ganz still und bewegungslos am Ufer von einem Flüssli sitzt, mit den Augen zu und den Ohren gespitzt und so lernt und wächst. Indem er ein Gefühl dafür bekommt, für alles, was um ihn herum ist. Für das Mückli, das surrt, oder den Fluss, der rauscht. Auch das ist nämlich Lernen und Wachsen. Ein so ein Muns, wo schon einiges gewachsen ist, seit er im Schlummerland auftaucht ist der Flick. Er wohnt in einem Zimmer, das die Form hat von einer Kugel, und die Pflanzenzimmerkugel liegt am Ufer von einem grossen, glatten, dunkelblauen See. Rund um den Flick sein Pflanzenzimmer hat es feinen Sand. Heute liegt er ganz ausgestreckt vor seinem Zimmer auf einem weichen Boden und zeichnet mit seinen haarigen Fingern kleine Muster in den Sand. Der Flick liegt so nahe am Wasser,
dass er ab und zu spürt, wie feine Wellen die Unterseite von seinen Füßen berühren. Mit kleinen Gütschli kützelt sie ihn ganz leicht an den Zehen. Er muss ein bisschen iggeln. Dann sitzt er auf und schaut aufs Wasser. Der Flick ist gern auf dem Wasser. Meistens fährt er mit einem kleinen, holzigen Bötchen raus. Allein oder mit seiner Freundin, der Fanian. Was er noch nie gemacht hat, ist einfach so in das Wasser da spazieren und schwimmen gehen. Flick stellt gerade ein bisschen die hellbraunen Haare an seinem Körper auf, wo er daran denkt. Das passiert ihm noch oft, wenn er an Unbekanntes denkt. Vor allem aber auch, wenn er sich überlegt, die unbekannte Sache auszuprobieren. Und genau so ist es jetzt eben auch. Der Flick spürt auf seinem Fell die letzten Sonnenstrahlen vom Tag. Sie scheinen warm auf ihn ab und das Licht spiegelt sich im See vor ihm. Der Flick steht auf und schaut aufs Wasser. Am Ufer kann er durchs glasklare Wasser bis auf den Boden schauen. Die Sonne zeichnet das Muster aus leuchtigen Linien auf die grauen Steine. Es sieht aus, wie wenn ein schwankendes Netz aus Licht über den Seeboden gerührt worden wäre. Der Flick macht ein paar Schritte ins Wasser. Das Wasser ist kühl, aber nicht kalt. Sehr angenehm, findet der Flick. Er schaut ein bisschen weiter raus auf den See. Nicht weit vor ihm hört der Teil auf, wo hell und gemustert ist. Es gibt eine Art eine Linie und dort dahinter ist das Wasser dunkelblau, fast schwarz. Er macht nochmal ein paar Schritte, so dass ihm das Wasser jetzt bis zum Bauch kommt und fein in die Mulde von seinem Bauchnabel gütschelt. Es ist ein komisches Gefühl, die Wasseroberfläche an seinem Bauchnabel. Aber eben auch, dass er jetzt schon so weit im Wasser steht. An einem Ort, wo er noch nie gestanden ist. Auch wenn der so nahe von seinem Daheim ist. Der Flick erinnert sich daran, wie er mal mit der Appa über das Wachsen geredet hat. Sie hat ihm erzählt, warum sie so gross geworden ist, wie sie jetzt ist. Es ist nämlich, weil sie sich viel getraut hat, seit sie im Schlummerland ist. Immer wieder hat sie neue Sachen ausprobiert. Abenteuer, wo sie zuerst nicht gedacht hat, dass sie sie schaffen kann. Alles, was sie gebraucht hat, um es zu probieren, sei Vertrauen, Mut und Geduld gewesen. Und der richtige Zeitpunkt, um sich an etwas Neues heranzuwagen. Der Flick läuft noch etwas weiter, so dass er jetzt an der Schwelle steht, zu dort, wo es dunkel wird. Er weiss nicht, was dort unten ist. Vielleicht hat es kleine Wassertiere oder Pflanzen, die sich hin und her bewegen. Der Flick legt seine Hand auf den Bauch und macht die Augen zu. Er spürt, wie sein Herz ein bisschen schneller klopft und er schnauft tief in den Bauch ein. Und aus. Ein paar ganz tiefe Atemzüge. Der Flick merkt, wie sich sein Herz beruhigt,
und wie sich sein Körper und seine Gedanken langsam anfreunden mit dem Unbekannten vor ihm. Jetzt dunkt es ihn vor allem einfach sehr spannend und er hat richtig Lust, etwas Neues zu entdecken. Wie es Tappa gesagt hat, Mut haben und Vertrauen. Der Flick macht die Augen auf und stößt sich mit seinen Füßen von den Steinen ab, so, dass er im Wasser schwebt. Mit ein paar grossen, rudernden Bewegungen mit den Armen schwimmt er vorwärts in den unbekannten Teil vom See vor seinem Haus. Er schwimmt und schwimmt ein ganzes Stückchen, bis er sich umkehrt und zurück ans Ufer schaut. Von da aus sieht er den Strand mit dem feinen Sand und sein rundes Pflanzenzimmer. So hat er sein Zuhause noch nie gesehen. Auch nicht vom Bötli aus. Er kann es jetzt beobachten als Teil vom Wasser, als Teil vom See. Es sieht wunderschön aus, alles. Hinter dem Pflanzenzimmer steht der Wald wie ein Halbkreis um sein Zuhause herum. Er sieht Büsche mit seinen Lieblingsbeeren dran und das kleine Flüssli, wo im See mündet. Und dann bewegt sich etwas neben dem Flick im Wasser. Aus der Tiefe taucht der runzlige, verhutzelte Kopf von einer kleinen Schildkröte auf. Sie bewegt ihre kurzen Beinchen ein bisschen hin und her, um dem Flick an der Wasseroberfläche Hallo sagen. Sie schwimmt einmal um den Flick herum und wirbelt dabei das Wasser auf. Der Flick lächelt die Schildkröte an und die taucht wieder ab. Nur einen kurzen Augenblick und schon ist sie verschwunden. Schön, denkt der Flick. Schon einen neuen Freund gefunden in der Nachbarschaft. Jemand, den er wahrscheinlich nie getroffen hätte, wenn er nicht an dem Abend genau jetzt wäre baden. Der Flick spürt, wie sein Körper vor Stolz kribbelt. Stolz, dass er heute den Schritt gewagt hat und ein bisschen mehr von der Welt um sich herum kennengelernt hat. Der Flick schaut in den Himmel und sieht gerade noch, wie der letzte kleine Punkt der Sonne am Himmel verschwindet. Das Licht um ihn herum ist jetzt milchig und weich. Der Flick schwimmt noch etwas weiter nach außen und dreht dann ab wieder zurück Richtung Ufer, wieder heimzu. Seine Beine und Arme sind jetzt ein bisschen müde vom vielen Bewegen und der Flick ist froh, wenn er sie wieder absetzen kann auf dem kiesigen Boden. Der Flick wartet zum Wasser aus und schüttelt sich. Kleine, perlengrosse Wassertröpfchen fliegen aus seinem Fell und sprenkeln den sandigen Boden mit dunklen Flecken. Müde und zufrieden läuft der Flick zu seinem Pflanzenzimmer und kräsmet rein durch das runde Loch von seinem Haus. Die Kugel ist ausgelegt mit einer weichen Matratze und einem Haufen Decken und Küsse. Und der Flick büschelt sich in seinem Bett so an, dass er zum runden Eingang ausschauen kann. Er sieht den See, klar und dunkel. Der See, wo er vorher gerade noch selber ein Teil davon war. Er spürt, dass er heute wieder ein bisschen mehr Erfahrung hat sammeln können. Er weiss jetzt, dass so ein See nichts Gefürchtiges ist, auch wenn man vielleicht nicht alles, was darin lebt und passiert,
kann sehen und begreifen. Der Flick sieht noch, wie ganz schüch über dem See im Himmel der Mond aufgeht. Und er macht die Augen zu. Sein Schnuff geht jetzt lang und gleichmäßig und er zieht die weisse, weiche Wolldecke auf bis an sein Kinn. In dieser Nacht wächst der Flick ein kleines Stückchen. Das ist bei den Munsen so. Wenn sie inwendig wachsen, indem sie etwas Neues ausprobieren, Angst verlieren oder etwas Neues kennenlernen, wächst auch ihr Körper. Und der Flick war heute mutig. Er ist über sich herausgewachsen, durch das, dass er in unbekannten See baden ist. Seine Welt ist ein bisschen grösser geworden. Und darum eben auch er selber. Und alles ist, wie es ist im Schlummerland. Der Flick schläft tief und fest. Unter ihm und über ihm ist alles weich und still. Nur ganz ein feines und langsames Schnaufen kann man noch hören. Ein und aus. Ein und aus. Ein und aus.